Das ähnelt dem Prinzip von den Gatis-Pakt. Kio runzelt die Stirn. Bei Palygina kommt ein leises Seufzen und ihre Federn richten sich auf. Wegen der Frömmigkeit. You are perceptive for a fish. Für einen Fisch bist du ziemlich aufgeweckt, wie nett. Was weißt du über Ukaiso? A city where Kith spoke to gods. The heart of an empire. I know only what I hear. Eine Stadt, in der Gestande zu Göttern sprachen, das Herz eines Imperiums. Ich weiß nur, was mir zu Ohren gekommen ist. Ukaiso was gone before my time. Even its myth is dust and ashes. Ukaiso war schon vor meiner Zeit untergegangen. Selbst ein Mythos ist nur noch Staub und Asche. Du hast drei Hüter erwähnt. Creatures of unparalleled age and power, bound like me to strengthen the Huana. Kreaturen unvergleichlicher Macht und unvergleichlichen Alters, gewunden wie ich, um den Huana Stärke zu verleihen. If they still lived, no foreign ship would trespass on these islands. Wenn sie noch leben würden, würde kein fremdes Schiff auf diese Inseln vordringen. Hast du etwas auf dem Herzen, Tikeo? Ikera, there is too much running through my head, I say. Ikera, zu viel geht mir gerade durch den Kopf, sage ich. Tikeo berührt den Punkt auf seiner Stirn. For another time. Ein anderes Mal, ich, Tikeo, greift mit zitternder Hand nach seiner Wange. The fish is not ready to know what he only now suspects. Der Fisch ist nicht bereit dazu zu wissen, was er erst jetzt vermutet. In deinem Kopf vernimmst du etwas wie ein Glucksen. Zurück zu meinen anderen Fragen. Ukaiso is lost beyond all memory. Better to forget that monument of hubris. Ukaiso ist in tiefe Vergessenheit geraten. Es ist besser, dieses Monument der Überheblichkeit zu vergessen. Wie bist du hierher gekommen? As outsiders threatened the Isles, the power of the Huana waned. Crafty Pariki sought me out to strike a deal. Als Fremde die Inseln bedrohten, schwand die Macht der Huana. Die gerissene Pariki hat mich aufgesucht, um meinen Handel einzugehen. She used my soul as a crutch for her water shapers. In exchange, she vowed to protect the Adra. Sie nutzte meine Seele als Verstärker für ihre Wasserform. Im Gegenzug schwor sie, den Adra zu beschützen. Sprich weiter. I came as an honored guest. The Watershapers grew strong, and new conflicts replaced the old. Ich bin als Ehrengast gekommen. Die Wasserformen wurden stärker und neue Konflikte ersetzten die alten. When I resolved to go, my captors left me here, cheated and howling in the dark. Als ich mich entschloss zu gehen, ließen meine Fänger mich hier zurück, verraten und in der Dunkelheit heulend. Wie bist du hierher gekommen? Ja. Aber Valianer bauen den Adra ab? Diverus. We mine it and refine it. Most of the Wanas seem perfectly content with the arrangement. Divarus, wir bauen es ab und veredeln es. Die meisten Huana scheinen nichts gegen dieses arabische Moor einzuwenden zu haben. I am not most of the Huana. I am the jaws of the dead fire. Ich bin nicht die meisten Huana, ich bin das Maul des Todesfeuers. Look upon me. Are you surprised that the Huana do not keep their promises? Sieh mich an, bist du überrascht, dass die Huana ihre Versprechen nicht einhalten? I came as an honored guest. Ja, ja, kenne ich. Dann nehmen wir noch das letzte. Ja. Indeed. The Huana bite off more than they can chew. In der Tat, die Huana übernehmen sich. I came as an honored. When I resolved, I have sat still for enough of your questions. Will you release me, or must this end with blood? Ich habe lange genug still gehalten und mir deine Fragen angehört. Wirst du mich endlich befreien oder muss diese Sache blutig enden? Skirolifas spreizt seine Klauen und zischt. Warum ist dieser Stab so wichtig? It contains a fragment of my soul, gifted willingly to share of my strength. Er beinhaltet ein Fragment meiner Seele, das ich willentlich gab, um meine Stärke zu teilen. The Huana twisted it against me, just as they twist themselves. Die Huana haben es verdreht und gegen mich verwendet, genauso wie sie ihre Seelen verdrehen. Knochen des Schäumens und des Wassertropfen vor seinem Kiefer.
Wie kann ich dich befreien? Ariki and her mages crafted this prison with the rod you carry. Periki und ihre Magier haben dieses Gefängnis mit dem Stab erschaffen, den du bei dir trägst. Er nickt mit seinem Kopf in Richtung der erhöhten Steine in der Kammer. Der Stab könnte die Schutzzauber ebenfalls zerstören. Lass mich das Gefängnis untersuchen. Ein tiefes Knurren baut sich in seiner Kehle auf. Your inspection is irrelevant. I have seen enough of these walls for the both of us. Deine Untersuchung ist irrelevant. Ich habe die Wände bereits so lange angestarrt, dass es für uns beide reicht. The wards are the bars of my prison. And the rod you carry can bend them apart like stalks of wheat. Die Schutzzauber sind die Gitter meiner Zelle und der Stab, den du bei dir trägst, kann sie wie Grashalme verbiegen. Du hast mich durchschaut. Ich wollte mich eben hinter dich schleichen und dir den Rücken stechen. Es könnte sicherer sein, ihnen die Kraft zu entziehen und sie von selbst zusammenbrechen zu lassen, aber ich möchte dich nicht mit Details langweilen. Wenn du das für klug hältst. Ilofas hebt eine seiner schuppigen Brauen. Time has weakened the wards enough that I can leave this cell without you. There will be a debt of pain that I have no wish to incur. Mit der Zeit wurde die Schutzzauber derart geschwächt, dass ich die Zelle auch ohne deine Hilfe verlassen kann. Es wird einen Schmerz geben, den ich nur ungern erleiden möchte. Betray me and I will summon as many waves of Naga as it takes to shatter this prison. Hintergehst du mich, werde ich so viele Naga herbeirufen wie nötig, um dieses Gefängnis zu durchbrechen. Der Drache hört auf, die Zähne zusammenzubeißen und sieht dich stumm an. Okay. Der Schatten unter Nekataka. Entscheide, was mit Sirelofas geschehen soll. Sirelafas. Möchte von der Gilde freikommen, die ihn seit langer Zeit gefangen hält. Er verspricht seine tiefste Dankbarkeit. Durch seine Freilassung könnte die Ausbildung von Wasser von Makulin erschweren und darüber hinaus zu unangenehm und geartem Chaos führen. Sirelofas zufolge ist der Stab des tiefen Jägers der Schlüssel zu seiner Freiheit. Er kann den Schutzzauber durch sein Gefängnis die Energie entziehen. Sirelofas wartet ja vor, seine Zeit zu verschwenden. Er wird weitere Naga rufen und einen anderen Fluchtweg finden, sollte ich zu lange brauchen. Im Austausch für seine Freiheit deutet der Drache an, dass er mir im Notfall helfen würde. Ja. Wie sieht denn meine Reputation zurzeit mit den Huana aus? 3, okay. Quick Save. Wir sind jetzt hier gerade geschützt, oder? Alle Verteidigung gegen Wasserangriffe, Immunität zu Drachenatemangriffen. Indeed. Ein erhöhter Schutzstein ragt aus dem nassen Boden des Gefängnisses des Drachen heraus. Die eingradierten Runen leuchten mit einem blassen Licht. Den Schutzstein untersuchen. Verzauberungen, die durch das Steinwerk fließen, halten den Drachen an Ort und Stelle gebunden und den leeren Energie aus seiner Seele. Die Zauber der Gefangenschaft sehen neu aus. Die entleerende Verzauberung saugt nur leicht an der Essenz des Drachen und zerstreut sie. Du denkst, dir könnte die Essenz gespeichert werden, genug, um bei der verantwortungsvoller Verwendung Jahre, jahrzehntelang oder sogar noch länger zu halten. Du erkennst nichts weiteres an den Verzauberungen. Der Schutz blitzt auf und bringt den Stab des tiefen Jägers in deinem Gepäck zum Zittern, als ob die beiden eine arkane Affinität füreinander hätten. Genug Drachenessenz absaugen, um die Gilde zu stärken, dann den Zauber der Gefangenschaft brechen. Den Stab des Tiefenjägers benutzen, um die Verzauberung unwirksam zu machen. Den Zauber der Gefangenschaft stärken, es einlassen. Nehmen wir die 2. Trotz seines fortgeschrittenen Alters und dezimierten Zustandes schlüpft dir die Verzauberung durch die Finger. Es steht fest, jemand hat dieses Gefängnis so errichtet, dass es möglichen Manipulationen widerstehen kann. Du betrachtest die Rune und überlegst, welche anderen Möglichkeiten du hast. Okay, es sein lassen. Was ist hier drin? Leuchtender Adrastaub. Ja, den nehme ich gerne mal mit. Das ist lebendes Eisen.
Okay, ich könnte versuchen, ein paar dieser Dinger zu brechen. Ja, den Stab benutzen. Die Runen knistern, als ihre Macht schwindet. Binnen Sekunden ist ihr Licht ausgelöscht und die Form ihres Siegels werden unkenntlich, bis sie sich schließlich auflösen. I can feel the weight of this pit diminishing around me. Do not stop now. Ich kann spüren, wie das Gewicht dieser Grube mich herum nachlässt. Nicht aufhören. Ja, Geduld, ich arbeite dran. The next ward. Make haste. Der nächste Schutzzauber, schnell. Reicht's jetzt vielleicht? Nee. Was passiert, wenn ich einen stärke? Die Schutzrune leuchtet hell auf und die Runen werden schärfer und breiten ihre klingenden Ränder über dem Stein aus. Was haben wir überhaupt zu tun? Es ist mir nicht entgangen. If you are too dense to break these wards, then I ask you to leave them alone. Wenn du nicht gescheit genug bist, um diese Schutzzauber zu zerstören, dann lass sie in Ruhe. Der Drache zieht seine Oberlippe hoch und entblößt eine Reihe krummer Zähne. Gib mir eine zweite Chance. Ich werde mich um alles kümmern. Be sure that you do. Das solltest du auch besser. Der Drache kneift die Augen zusammen. Ja, machen wir sie mal wieder unwirksam. Reicht's jetzt? Nein. Machen wir die auch unwirksam? Und jetzt? Ja. Komm schon. Okay, lassen wir ihn mal frei. Sehfida sieht zu dir herab und bewegt seine Schultern, als wäre es das erste Mal. The burden of this prison is lifted. I will return to the beloved Atra. Die Last meines Gefängnisses ist weg. Ich werde zu meinem geliebten Atra zurückkehren. Sirolophas spreizt seine Klauen und brüllt triumphierend. Du musst in Betracht ziehen, Gnade gegenüber ihnen walten zu lassen, die dich hintergangen haben. Mercy. Only for those who showed mercy to me. The rest. Gnade, sie wird nur denen zuteil werden, die sie auch mir gezeigt haben. Der Rest? Sein Mann verzieht sich zu einem tödlichen Grinsen. Should your hopes darken on the high seas, you will feel a welcome chill as my shadow passes over your deck. Depend on it. Sollte deine Hoffnung auf der hohen See je schwinden, wirst du erleben, wie mein willkommener Schatten über deinem Schiff hinwegsäbelt. Darauf kannst du dich verlassen. Mit einem triumphierenden Brüllen hebt Sirolophas zur steinernen Decke ab. Sirolophas schwingt seine Flügel, was seine massive Gestalt über den Boden seines wässrigen Gefängnisses hebt. Er sperrt sein Maul auf und rührt. Die darauffolgende Explosion sprengt die Oberseite seines Gefängnisses heraus und öffnet es dem darüberliegenden Himmel. Zum ersten Mal seit unzähligen Jahren flutet natürliches Licht das Innere der Kammer. Er peitscht seine Schwingen noch ein zweites Mal und fliegt ohne Rücksicht auf Verluste durch den Ausgang, wobei er sich um waghalsige, ungeübte Winkel schwenkt, um ungeheuerliche Geschwindigkeit aufzubauen. Als er sich erhebt, werden die Grauens und Furchtschreie immer lauter. Momente darauf, als er sich aus der Sicht bewegt, hörst du eine Explosion zersplitterten Holzes, empörungenes Wassers und unsäglicher Zerstörung im südwestlichen Ecke, der südwestlichen Ecke der Insel. Gegenstand erhalten, Stab des Tiefenjägers ist jetzt eine Waffe. Was für eine? Captain, a word. Captain, kann ich kurz mit dir sprechen? Tekeo neigt seinen Kopf und berührt den Fleck an seiner Stirn. Was hast du auf dem Herzen? When I joined the guild, I was a fish in a dream. Als ich mich der Gilde angeschlossen habe, war ich ein Fisch, der in einem Traum gefangen war. Die Kleon blickt auf den Boden zu seinen Füßen herab. Watershapers were the keepers of our oldest covenant, protectors of history, heroes, I say. Die Wasserformen sind die Hüter unseres ältesten Bundes, die Beschützer der Geschichte, Helden in meinen Augen. Now I see the guild only for what it has become. Ikera, a perversion of the oldest Juana art. Inzwischen sehe ich die Gilde nur als das, was sie geworden ist, eine Perversion der ältesten
Kunst der Huana. Deine Gemasse blickt er beiseite. Mairo hat dich belogen, hat alle belogen. Du schuldest der Gilde gar nichts. Die Gilde hätte sich auf die Stärke ihrer Wasserform verlassen sollen. Wenn die Gilde die Zeiten überdauern will, muss sie für die Zukunft neue Wege suchen. Du wirst das überstehen. Beharre nur in deinen Glauben an die Gilde. Nehmen wir mal die zwei. Ikera, no matter how many warships sailed against us, the Fuana should have relied on each other first. Ikera, ganz gleich wie viele Kriegsschiffe auch gegen uns Segel gesetzt haben, die Fuana hätten sich zuerst aufeinander verlassen sollen. I do not want to tarry in this house of regret a moment longer. Ich möchte mich keinen Augenblick länger in diesem Haus des Bedauerns aufhalten. My thoughts will be clearer in time. You are kind to listen, I say.